Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. In der fünften Staffel, genau. Wir sind hier nun noch mal im Damm unterwegs und wir haben ja gesagt das letzte Mal, dass wir uns hier ein klein wenig austoben werden. Genau. Ich hab mir gedacht, das Fass stellen wir hier rüber. So. Wir müssen die Liesel, ich glaub, wir spielen mit ihr. Ich hab schon vergessen, mit wem wir spielen. Tut mir leid. Wir müssen sie mal ausräumen. So. Dann legen wir hier die Bücher dazu. Sehr gut. Dann die Werkzeugkiste können wir ja. Einfaches Werkzeug. Einfache Werkzeug stellen wir hierher. So. Danach. Was haben wir noch eingesteckt? Drei von hier. Metallschrott, das ist jetzt ein bisschen chaotisch. Aber mein Gott, was soll's. Ah, hier ist noch eins. Legen wir das hierher. Die Sicherung legen wir hierher. Dann haben wir noch, was haben wir noch eingesteckt? Ein bissi, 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 bissi. Holzkohle nehmen wir mit. Feuer machen. Stock, Wildnisküche. 75, Brandbeschleuniger. Nö, wir probieren's so. Mal schauen, was passiert. Na komm schon, Spiel. Brav. Die Wildnisküche nehmen wir später wieder mit. Was haben wir hier herin gehabt? Einen Stein. Na dann. Okay. Dann haben wir noch hier irgendwo was zu essen. Das legen wir ab. Das iss mal. Die legst ab. Den isst. Damit der Magen mal voll ist. Genau. Die Suppe legen wir ab. Das legen wir ab. Ablegen. Die fünf Kaffee werden wir gleich verarbeiten. Ablegen, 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 ablegen. Für normal haben wir einen Kochtopf im Inventarium. Oder auch nichium. Da haben wir Stoff und da haben wir Stoff. Die zwei Stoff legen wir auch hierher. Nö, Topf haben wir keinen mit. Aber egal. Platzieren. Da. Wasser. 17 Minuten. Sehr gut. Wasser. So, 17 Minuten. Hier war nichts mehr. Hier war auch nichts mehr. Was können wir hier ablegen? Wir haben ja noch so viel im Inventar. Die Filme kommen hier rein. Ob wir jemals die Kamera finden, verspreche ich dir hier nicht. Hier müsste das Gewand herin sein, genau. Da haben wir ja auch einiges gefunden. Ich sag dir in Kürze eh, was ich vorhab. Aha. Die Schuhe tun wir mal hierher. Ich hoffe, das war keine dumme Idee, dass wir uns hier im Damm niederlassen, derweil einmal. Bis wir für etwaige Dinge Lösungen finden. Ja? 1 Minute bis zum Schmelzpunkt, 17 Minuten bis zum Siedepunkt. Sehr gut. Das legen wir ab, die legen wir ab. Die legen wir ab. Ja, das können wir mitnehmen. Okay. Antiseptikum. Hierher. Schmerzmittel. Antiseptikum. Und dich. Okay. Das ist der bessere Revolver von den beiden. Legen wir hierher. So ein bisschen. Jetzt trink das. Platzieren. Nein. Irgendwo, wo haben wir die Kaffeedose hingestellt? Die muss hier irgendwo dabei sein. Frisches Hundefutter, oder habe ich die noch eingesteckt? Tomatensuppe. Einmannpackung. Sag, habe ich die? Ah, da ist er. Nee. Aufheben. Platzieren. Garen. Kaffee. Ja, Entschuldigung. Ich wollte dir nicht das Ohrwaschel zurotzen. War nur pure Absicht. Na? Sag einmal, da geht aber ordentlich was raus an Kaffee, ha? Ah, jetzt sind wir voll. Ah, jetzt sind wir leer, was puncto Kaffee angeht. Genau. Aufheben. Die Kaffee können wir ja hier abstellen. Normal dürfte hier ja nichts passieren. Und weil's ich bin, trinkst du jetzt noch einen Kaffee. Damit du später im Bett stehst. Genau, das ist immer gut. Im Bett stehen, wenn's eigentlich heißt schlafen. Dann habe ich irgendwo mal gesagt, Elchhaut. Puh. Hilfe, ich hab Angst. Metallschrott 4 und 2 getrocknete Leder. Hey, die könnte man eigentlich auch basteln. Das ist eine gute Frage. Ich hau die vier noch rein. So. Getrocknete Leder, getragene, die sind aber nicht so schlecht. Hab ich Ledersack dabei? Nee. Aber warum ist er noch immer so voll? Ja, das beantwortet eigentlich sehr viel. Legst da mal was ab. Ja, das kannst hier ablegen. Das kannst hier ablegen. Und das Messer legen wir hier dazu. Bingo. Ja. 3 Stunden. Hier ist alles leer. Den Stoff legen wir hierher. Wart a bissel. Ja, aber warum ist er noch so schwer? Kapier ich nicht ganz. Ah, ja, das brauch ich nicht. Irgendwas ist da noch im Inventar, was relativ schwer ist. Aber was? Warte, ich hau mal hier zwei rein. Die hau ich hier rein. Die Pfeilspitze. Ich habe immer noch 26 auf der Waage. Komisch. Na okay, wir haben auch ziemlich viel Material mittlerweile schon dabei. Wart a bissel. Wo? 71. Dann können wir aber gleich den Revolver auch herrichten. 79. 83. 87. 91. Auch gut. Okay. Auf 40 erhöht. Wie viel hat der? 81. Auf wie viel kriegen wir denn unseren derzeitigen Revolver hoch? Keine Ahnung. Hier. 61 Aktionen. Reinigen. 73. Wir legen uns jetzt mal schlafen. 12 Stunden. Das müsste sich eigentlich schön ausgehen, dass wir am Morgen mit der Sonne aufwachen und nicht warten müssen. Sehr schön. Wir nehmen jetzt ein paar Sachen mit. Nicht alles, aber ein bisschen was. Und ich hab heute oder in der nächsten Zeit mit euch einiges vor. Vorerst möchte ich, nee, wart a bissel. Die vier Metallschrott nehmen wir mit. Die Holzkohle nehmen wir mit. Das lassen wir derweil alles hier. Hier wird's eh kühler dann. Die Stoff lassen wir hier. Die nehmen wir mit. Die Tee nehmen wir mit. Das Hundefutter nehmen wir mit. Sorry. Hier war herinnen. Wie viel Leder braucht ma? Vier, gell? Wo war dann das jetzt? Hier. Zerlegen, 10 Minuten. Die haben 56 %. Die wären sogar besser. Na, Entschuldigung, na, schauen wir mal. Zerlegen. Sehr gut. Ah, mit ihr sind wir unterwegs. Ein bissel. Bei weitem besser anziehen. Und die, Madame, legst du mal ab. Die haben kein Leder. Aufheben. Ja, ich weiß, bist schon wieder überladen. Arm. Bist so arm, mein Schatz, wirklich. Also, das haut mir ja die Kimme raus. Okay, wart ein bissel, ich hab hier noch eine Gipfelbrause und die Orangenlimo. Das lassen wir jetzt mal alles soweit hier. Das haben wir dabei, das haben wir dabei. Was haben wir hier dabei? Weißt du was, wir nehmen zur Vorsicht nochmal die mit. Das haben wir dabei, das haben wir dabei. Dann Plastikbehälter. Waffen schmieden. Okay, hier war nichts drinnen. Überleg gerade, was man noch. Ein bissel, was kommt bei denen raus? Kommt hier Optionen. 1 Stunde 15. Sehr gut. Okay. Dann ziehen wir mal los. Mal schauen, wie das Wetter ist. Ich habe was vor mit euch. Ich möchte zurück in die Jägershütte. Da brauchen wir aber aus dem einen Container was. Genau, da brauchen wir aus dem einen Container was. Hier rüber in die Hütte zum Rätselsee und dann weiter in die Jägershütte. Das kann aber sein, dass wir da ein, zwei Tage Pause zwischen machen. Ja, wart ein bissel. Vorerst reicht eh dieser hier. Und den. Hä? Sind wir schon am Rätselsee? Ja, sicher, ich bin ein Trottel. Alter, ich war in Gedanken grad wo ganz woanders. Naja. Wär schließlich und endlich nicht ich, wenn das nicht ich wär. Okay. Den Stoff nehmen wir mit, das ist leer. Hier haben wir nicht so viel gehabt, gell? Leer, leer, leer. Leer. Jetzt schauen wir noch mal in die drübere Kiste. In das drübere Containerchen. Jetzt wird's interessant. Wo ist er denn, der Kleine? Jetzt wird's lustig. Wir haben einen neuen Gegner. Auf dich, kleine Ratte, habe ich schon gewartet. So. Egal. is er denn ungefähr? Der ist da oben. Na gut. Das wird interessant. Oh, der hat jetzt wirklich lang gebraucht. Naja. Nehmen wir mit. Brauchen wir nicht. Was haben wir hier noch? Nix. Ah, das ist hier, ist eh alles leer soweit. Das freut mich, dass sich der auch mal blicken lässt. Das soll ja ein ziemlich zäher Gegner sein. Mal schauen, was dabei rauskommt. Ich bin gespannt. Boah, der hat jetzt lang gebraucht. So. Aber weißt was? Derzeit möchte ich ein bisschen Muni sparen. Weil so gut sind wir noch nicht ausgerüstet mit Munition. Wir spazieren jetzt zurück zur... Wo wollen wir da hin? Zum Rätselsee-Büro. Genau, da holen wir ein paar Sachen und dann marschieren wir aber gleich weiter in Richtung... Jetzt sind wir hier am End... Ne, hier sind wir. Ich weiß aber nur nicht, wo dieser zweite bescheidene Turm ist. Das muss dieser sein. Hier war ja nichts, gell? Nö. Aber kaum, dass jetzt was da ist. Ja. Ja, aber dieser Turm sieht so verdächtig repariert aus. Was ist dieser? Warte mal. Ja, toll. Und abends wird das auch. Mein Problem ist, ich kann mich nicht mehr erinnern, wie wir da raufkommen. Weil der Turm sieht heil aus, nicht so wie in der letzten Aufnahme. Ich such nur grad irgendwie einen Weg da rauf. Hier wird ziemlich viel Holz liegen. So. Jetzt beeil dich. Ja, ich weiß, da liegt ein Reh, aber ich bin momentan etwas zu zaghaft. Wieder mal. Mein Problem. Wie komme ich auf diesen Turm? Ich weiß es nicht mehr. Müssen wir hier runter? Weißt, wenn's jetzt nicht nur so spät wär. Das muss aber dieser Turm sein. Ich schau da trotzdem rauf. Hat sich das Wetter jetzt etwas beruhigt? Mein gut, mehr wie draufgehen können wir nicht. Wenn ich ehrlich sein soll. Sei's drum, dann fangen wir neu an. Nein, wir werden das anders machen. Sollt ma in dieser Staffel jetzt mal draufgehen, werd ich die Zeit nutzen, werd das Ganze belassen, werd das Ganze schneiden, rendern, hochladen und mal laufen lassen auf YouTube. Und den Rest sehen wir dann, wenn's soweit ist. Genau, so werden wir's machen. Genau, hier ist der Weg. So, Mädchen. Dann beweg mal deinen Arsch. Einfach mal die Waffe ziehen, ja, ziehen und abwarten, was passiert. Ich will jetzt trotzdem. Ah, wir sind damals falsch gegangen. Okay. Voll geil. Okay. Der eine Turm ist beim entgleisten Zug und der zweite ist hier herunten. Alter, was ist denn das für ein Scheißgeräusch? Ah, die sind das. Wie war das mit dem Puma? Er lässt dich so lange in Ruhe, bis er bemerkt, dass du da bist. Danke. Und wenn er dann merkt, dass du da bist, beginnt er dich zu verfolgen, oder wie geht das? Schneehuhnnest, aber wo? Hä? Es sieht schon toll aus, was sie hier auf die Beine gestellt haben. Ja, es sieht schon toll aus, muss ich schon sagen. Egal, rauf da. Ich glaub, heute Nacht werden wir mal eine Runde hier übernachten. Revolver-Muni. Mei, geil. Ja, hier können wir übernachten. Das ist cool. Kleinwaffenhandbuch. Hey, Alter, hier den Turm kann man sich ja richtig geil einrichten. Pfirsiche, schön. Okay. Hier ist nichts mehr. Das können wir hier abstellen. Den Stuhl stellen wir derweil hierher. Den Bettvorleger hierher. Das hierher. Ja. Klein, aber fein. Dich hierher. Zedernholz legen wir hierher. Na bitte. Aber, weißt was? Was hast du? Nein! Dumme Nuss, du. Aber ich glaub, Holz hab ich jetzt keins dabei. Oder nicht viel zumindest. Wie spät ist jetzt? 15 Minuten. 22 Minuten. Aha. Holzkohle nehmen. Danke. Ja, siehst gleich was. Siehst gleich. Nur keine Panik. Untergegangen ist sie sowieso. That you're